Move into position, Commander. Dabei du ich auskundschaften. Oh, da schau her. Marder. Was is denn das? Ah, so was wie unser Wolverine. Aber der hat kaa Zukunft mehr. Hat's en erwischt? Na. Wo schießt denn der hie? Alter, da is er, net da hinten. Jetzt. Jetzt hammer en beschädigt. Das heißt, wir könnten den einnehmen. So, wie schaut denn eigentlich aus mit dem Pionier? Kommt der mal, oder rennt der noch spazieren? Da is er. Schick di mal. Und spreng di bloß net nochmal selber in die Luft. Soldier ready. Ja, da werden se wahrscheinlich drin sitzen. Oh. Im MG-Nest. Jetzt werden se wahrscheinlich gleich das Ding kaputt schießen. What's next, sir? So, Pionier. Pass auf. Die Panzersperre muss weg. Am besten alle drei. Damit wir da durchkommen. Sapper reporting, sir. So, geh in Deckung. Gut, das erste hat's weggehaut. Nächste. Da kann ma auch mal schauen. Ich schau mal so mal. Destination clear. So, dann hätt ma noch einen, gell? That's done, sir. Rifleman at your service. Was, da is auch keiner. Moving out. Sind die wirklich alle da drüben, oder wie? Die könnten aber in die Richtung schauen, falls da einer runnerkommt. On the move, sir. Rifleman at your service, sir. Gut, die Panzersperren sind weg. Das heißt, wir können da durchfahren. Moving out. Da haben wir so einen blöden Stacheldraht. Move into position, Commander. Your orders, Commander. Da schau her. Der hat mich ausgeschossen. War's das? Schon, gell? Okay. Die Herrschaften gehen auch dafür. Reparaturfahrzeug bleibt in der Nähe. Falls was passiert. Moment, da bleiben. What now, sir? Changing position. Reinforcements have arrived. Was ist los? Verstärkung? Wo? Was? Ach, da unten. Hey, da schau her. Ach so, ausgerechnet Wolverine. Die sin scheiße, die Panzer. What now, sir? Die machen zwar en guten Schaden, aber sin ja sehr anfällig. Hey, do bleiben. Moving to position, Commander. Here I am, Commander. Your units are under attack. Was sin wir? Unter Attack, unter Angriff? Scheiße, was is denn do los? What now, sir? Scheiße, was war denn das jetzt? Ja, do schaust Dominik hin und dann hauen se dann auf die Hucke uff. Wo sin denn die alle hergekommen? Your orders, Commander. As you ordered, sir. Jetzt bin ich doch grad do herumgestanden und hab kee Sau gesehen. Rifleman at your service, sir. Reinforcements have arrived. Verstärkung, oder? Die soll mal kommen. No! Ach, die blöde Sau soll sich abknallen lassen. Das heißt, wir brauchen en Neier. Gell, die Säcke warten auch grad, dass wir umfahren. Und dann knallen se uns über den Haufen. Moment, falsche Richtung. Das is nämlich schlecht, wenn du do uffie fährst. I'm all ears, sir. So, das setzen wir uns auf die 7. On the double, sir. So, fahren die alle dumm, oder muss ich aufpassen? Your units are under attack. Rifleman at your service, sir. Echt, das? Da kommen se runner. Aber das war ein Schuss in den Ofen, Freunde. Your units are under attack. Scheiße, jetzt fahren die do hin. Fire! Ja, Kruzifix, was rennen denn die? Halt, Moment. Warum fahren denn die alle do hinten? Ja, ihr seht schon, das is wieder ein bissel lästig. Jetzt is die Verstärkung noch nicht da. Destination clear. Soldier ready. Fire, fire. Soldier ready. Changing position. Okay, hotsch außer. Gut. Destination clear. Reinforcements have arrived. Genau, jetzt kommt nur noch Verstärkung. Warum fahren die nicht automatisch do uff? Da muss ich mal aufpassen wie im Kindergarten. Moving to position, Commander. Super, mir fahren jetzt nimmer da hinten, ihr fahrt jetzt direkt do uff. Und wenn's geht, bitte ohne Umwege. Oh, oben kommen se. Ready, sir. Changing position. Scheiße, der hat die Ketten erwischt. Understood, sir. Your orders, Commander. Zefix nochmal, wie gibt's denn das? Die schießen auch grad immer auf unseren Panther. Den erwischt's jedes Mal. Gibt's das? Ready, sir. Reinforcements have arrived. Warum schießen die immer auch grad auf unseren Panther? Soldier ready. Pass auf, wo is das Reparaturfahrzeug? Commander. Das muss gleich mal in der Nähe bleiben. On the double, sir. So, Buam, mir fahren amal jetzt schleunigst dafür. Schaut amal, dass das möglich is. Er fahrt da viere. Ganz schlecht. Ganz schlecht, wenn er da viere fahrt. As you ordered, sir. Soldier ready. What now, sir? Scheiße, wir stehen unter Beschuss. Wer hat denn da so en Durchlass? Die haben was, war noch grad Stuck, oder? Scheiße, da drüben. Rifleman at your service, sir. So, wir haben die zweite Brücke eingenommen, oder wie? Das war aber e harte Nuss. So, zumindest haben die anderen auch zu uns gefunden. Your orders, Commander. Pass auf, die fahren mal da um. Und die setzen jetzt alle auf die 6, da. Die da auf die 7. So, wir brauchen einen neuen Schützearsch. So, er ist der Auserwählte. Rifleman at your service, sir. Der geht einmal dafür. Change in position. So, ist denn da alles sicher? Ich bin mir noch nicht so sicher. Der Bunker eventuell, gell? Ja, sag ich doch. Your units are under attack. Die Pappenheimer kenn ich doch schon langsam. Und da sind immer noch welche drüben, oder wie? Ein Stück. So, in der Zwischenzeit haben wir den Bunker zerstört. Ja, die Sache war ganz schön gut bewacht da rum. Und wenn ich mich nicht getäuscht hab, dann sind da herum auch noch welche gestanden. Move into position, Commander. Rifleman at your service, sir. So, schicken wir mal die Panzer viere. Change in position. Move into position, Commander.